Lütternei, vom heiligsten Herzen Jesu, Weihe des Menschengeschlechts und Söhne gebetet, zum heiligsten Herzen Jesu. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Lüternei vom heiligsten Herzen Jesu. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Erzies für des Sohnes des ewigen Vaters, erbarme dich unser. Erziesung, im Schoße der jungfräulichen Mutter vom Heiligen Geiste gebildet, erbarme dich unser. Erziesung mit den Worten Gottes wesenhaft vereinigt, erbarme dich unser. Erziesung von unendlicher Majestät, erbarme dich unser. Erziesung, heiliger Tempel Gottes, erbarme dich unser. Erziesung, Zeit des Allerhöchsten, erbarme dich unser. Erziesung, heiliger Tempel Gottes, erbarme dich unser. Erziesung, brennender Feuerherd der Liebe, erbarme dich unser. Erziesung, heiliger Tempel Gottes, erbarme dich unser. Erziesung, heiliger Tempel Gottes, erbarme dich unser. Erziesung, abgrund aller Tugenden, erbarme dich unser. Erziesung, allen Logos überauswürdig, erbarme dich unser. Erziesung, König und Mittelpunkt aller Herzen, erbarme dich unser. Erziesung, das alle Scherze der Weisheit und Wissenschaft in sich schließen, erbarme dich unser. Erziesung, in dem die ganze Fülle der Gottheit wohnt, erbarme dich unser. Erziesung, in dem der Vater sein Wohlgefallen hat, erbarme dich unser. Erziesung, aus dessen Fülle wir alle empfangen haben, erbarme dich unser. Erziesung, Sehnsucht der ewigen Hügel, erbarme dich unser. Erziesung, geduldig und von großer Erbarmung, erbarme dich unser. Erziesung, reich für alle, die dich anrufen, erbarme dich unser. Erziesung, Quell des Lebens und der Heiligkeit, erbarme dich unser. Erziesung, Sühne für unsere Sünde, erbarme dich unser. Erziesung, mit Schmach gesättigt, erbarme dich unser. Erziesung, wegen unserer Missetaten zu schlagen, erbarme dich unser. Erziesung, gehorsam geworden bis zum Tode, erbarme dich unser. Erziesung, von der Lanze durchbohrt, erbarme dich unser. Erziesung, Quelle allen Trostes, erbarme dich unser. Erziesung, unser Leben und unsere Auferstehung, erbarme dich unser. Erziesung, unser Friede und unsere Versöhnung, erbarme dich unser. Erziesung, Schlachtopfer der Sünde, erbarme dich unser. Erziesung, heil derer, die auf dich vertrauen, erbarme dich unser. Erziesung, Hoffnung derer, die in dir sterben, erbarme dich unser. Erziesung, von der Allerheiligen, erbarme dich unser. Erziesung, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöhre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Jesus, sanftmütig und demütig von Herzen. Bilde unser Herz nach deinem Herzen. Lasset uns beten, ein mächtiger, ewiger Gott. Fliege hin auf das Herz deines vielgeliebten Sohnes und auf das Lob und die Genugtuung, die es im Namen der Sünder dir darbringt. Und gewähre denen, die deiner Barmherzigkeit anfliehen, gnädig, Verzeihung, im Namen dieses deines Sohnes, Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Freie des Menschengeschlechtes und das heiligste Herz Jesu. O liebster Jesus, Erlöser des Menschengeschlechtes, blicke auf uns herab, wie wir uns in Demut vor deinem Altar niedergeworfen haben. Dein sind wir und dein wollen wir bleiben. Damit wir aber immer inniger mit dir verbunden sein mögen, siehe, darum weist sich heute jeder von uns. Freu dich deinem heiligsten Herzen. Viele haben dich leider niemals erkannt. Viele haben deine Gebote verachtet und dich von sich gestoßen. Erbarme dich, ihre aller, o bütigste Jesus, und ziehe alle an dein heiligstes Herz. Sei du, o Herr, König, nicht bloß über die Gläubigen, die nie von dir gewichen sind, sondern auch über die verlorenen Söhne, die dich verlassen haben. Gib, dass diese bald ins Vaterhaus zurückkehren, damit sie nicht vor Elend und Hunger zugrunde gehen. Sei du, König, auch über jene, die durch Irrlehre getäuscht oder durch Spaltung von dir getrennt sind. Rufe sie zu sicheren Städten der Wahrheit und zur Einheit des Glaubens zurück, damit bald ein Härter und ein Hirt werde. Sei, König, über all jene, die immer noch vom alten Wahne des Heidentums oder des Islams umfangend sind. Entreihe der Finsternis und führe sie alle zum Lichter und Reicher Gottes. Klicke endlich voll Erbarmen auf die Kinder des Volkes, das Ehe dem, das Auserwählte war. Möge das Blut, das einst auf sie herabgerufen wurde, als Bad des Erlösung und des Lebens auch über sie fließen. Verleihe, oh Herr, deine Kirche Wohlfahrt, Sicherheit und Freiheit. Verleihe allen Völkern Ruhe und Ordnung. Gib das von einem Ende der Erde bis zum anderen der gleiche Ruf erschalle. Lob sei dem göttlichen Herzen, durch das uns das Heil gekommen ist. Ihm sei Ruhm und Ehre in Ewigkeit. Amen. Sühne Gebet zum heiligsten Herzen Jesu. O liebster Jesus, dessen übersprängliche Liebe zu uns Menschen mit so viel Gleichgültigkeit, Nachlässigkeit, Verachtung und Undank vergolden wird. Siehe, wir werfen uns hier von deinem Altar nieder, um die sträfliche Kälte der Menschen und die Unbildern, die sie deinem liebevollsten Herzen allenthalben zufügen. Durch einen besonderen Gnaden erweist, wieder gut zu machen. Eingedenk jedoch, dass auch wir ein zur Zahl dieser Unwürdigen gehörten. Und durch Strungen von heißem Reuschmerz erflehen wir vor allem deine Barmherzigkeit für uns selber. Wir sind bereit, nicht nur unsere eigenen Sünden durch freiwillige Buße zu Söhnen, sondern auch die Stünden, die Sünden jener, die weit vom Wege des Heils abieren. Die in Unglauben verstockt, dir als ihrem Hürden und Führer nicht folgen wollen. Oder ihre Taufgelübde treulos missachten und der süße Joch, deinen Gesetzes zu tragen, sich weigern. Wir nehmen uns fest vor, alle diese beklagenswerten Vergehen zu Sünden. Insbesondere aber wollen wir gut machen alle Unehrbarkeit und Unsittlichkeit in Lebensweise und Kleidung und durch so viele unschuldige Seelen ins Verderben gezogen werden. Die Entheiligung der Sonn- und Feiertage die Abscheulichen Fluchworte gegen dich und deine Heiligen Die Beschimpfung deines Stellvertreters und des Priesterstandes kann nur die Entweihung des Sakramentes deiner göttlichen Liebe durch Nachlässigkeit oder schändliche Sakrilegien Ändlich die öffentlichen Vergehen der Völker die sich den Rechten und Lehren der von dir gestifteten Kirche widersetzen Wo könnten wir doch diese Sünden mit unserem Blut tilgen um indes für die Verletzung deiner göttlichen Ehre einigermaßen deiner göttlichen Ehre einigermaßen Ersatz zu leisten Opfern wir dir jene Genugtuung auf die du selber einst am Kreuze dem Vater dargebracht hast und noch täglich auf den Altären zu erneuern fortfährst In Vereinigung mit der Genugtuung deiner jungfröhlichen Mutter aller lieben Heiligen und frommen Christgläubigen Ernstlich geloben wir die Sünden die wir und andere begangen haben sowie die Vernachlässigung deiner großen Liebe so viel an uns liegt mit dem Beistand deiner Gnade wieder gut zu machen durch Festigkeit im Glauben Reinheit im Lebenswandel und vollkommene Beobachtung der Gebote des Evangeliums besonders des Gebotes des Liebe Auch wollen wir uns noch nach Kräften bemühen weitere Beleidigungen gegen dich zu verhindern und möglichst viele Menschen zu deiner Nachfolge zu bewegen Wir bitten dich O gütigster Jesus Du wolltest durch die Fürsprache der allseligsten Jungfrau Maria unserer Wiederherstellerin dieses freie Angebot unseres Ehrenersatzes wohlgefällig aufnehmen und uns durch die große Gnade der Beharrlichkeit in der treuen Hingabe an deinen Dienst bewahren bis wir endlich alle zu jenem Vaterlande gelangen wo du mit dem Vater und dem Heiligen Geist lebst und herrschest Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit Amen in Ewigkeit Amen